...Muchigoro und all die anderen, all meine Freunde! Dafür wirst du... ...bezahlen! Ja! ...Muchigoro, Keochi, E.J., ihr alle! Bitte geht nicht! Lasst mich nicht allein! Denn ohne euch bin ich... ...bin ich! Baron, es tut mir außerordentlich leid, dass ihr so lange habt! Keochi! Danke, dass du immer an uns gedacht hast, Pe. Ich bin ja so glücklich, Pe. DJ! Aber es wäre besser gewesen, wenn sie uns damals vergessen hätten, als wir in der stürmischen Nacht starben. ...Muchigoro, wieso sagst du das? Weil wir dann das alles hier nicht mitbekommen hätten. Sie hätten neue Freunde finden können. Was? Neue Freunde? Ja, Freunde wie ihn. Strohhut! Strohhut! ... ... ... ... ... ... ... ... ...